Ich mache einen Haul. Ein Haul im Vlog. Hallo, willkommen zu meinem neuen Vlog. Ich gehe heute mit der Mami auf Zürich. Ein bisschen shoppen oder so. Genau. Und ich nehme euch wieder mal mit. Wie eigentlich in jedem Vlog. So, wir sind wieder auf dem Heimweg. Wir haben im Mac noch zu Mittag gegessen. Und jetzt kommen die Leute, die mich anschauen. Ich bin übrigens mit der Mami unterwegs. Kann sie, glaube, noch nicht sagen. Also ich habe so einen Grüntee, ungesüßt. Es ist sehr teeig. Und ich habe einen Kaffeecreme. Der ist sehr kaffig. So, wir sind wieder auf dem Heimweg. Wir sind jetzt am Migros rein gewesen und haben noch einen Wocheneinkauf gemacht. Uns gibt es jetzt noch ein bisschen Dessert. Kaffee Latte. Was sonst? Oh, schütteln. Ich kann auch. Du kannst nicht da hocken, da hockt das Kanüli. Da hat es mega sauer. Hey, nein, Knüli. Von dem. Also ich habe eigentlich die Kamera angestellt, dass ich mal noch kann die Sachen zeigen kann, die ich gekauft habe. Ein Haul. Ich mache einen Haul. Ein Haul im Vlog. Was zeige ich mir zuerst? Etwas Unspannendes. Ja. Im Migros habe ich so ein Schüfferli und Wäscherli gesehen und gekauft. Am Kiosk habe ich noch Heftchen gekauft, und zwar das Kreativ. Ich lasse das Maul. Aua. Ja, Kreativ Lettering habe ich wollen sagen. Wedding Style, Hochzeitsmagazin. Tada! Für die, die es noch nicht wissen, ich darf das Jahr eine Hochzeit planen. Also ich und mein Verlobter. Ich habe es noch nicht angeschaut. Aber wahrscheinlich mache ich das dann nachher als Erstes. Dann habe ich im Vero Moda, glaube ich. Ist das Vero Moda gewesen? Wo ich jetzt da eine Jacke gekauft habe. Und sie ist so schön. Sie ist reduziert gewesen, und zwar von 109,90 Franken auf 30 Franken. Also ich meine, bitte, wer da keine Jacke kauft. Und ich lege sie jetzt gerade an, sonst sieht man irgendwie nicht so, wie es aussieht. So. Dann hat es da noch so ein Ding zum Binden. Da am Arm ist so, was ist das? Lederimitat. Ich glaube wirklich kein echtes Leder. Ich hoffe es einmal nicht. Ja, es ist mega schön. Sie geht gerade so bis an, was ist das da? Die Hüfte! Tipptopp, wunderschöne Länge. Dann bin ich noch, oder sind wir noch im Depot gewesen. Und dort habe ich mir einen Teller gekauft. Ein Teller! Wow. Den kann ich an die Wand hängen. Ja, er ist richtig schön mit diesen Blättern. Als Gärtnerin finde ich den Trend sowieso im Moment gerade voll cool. Meine Mami probiert gerade meine Jacke, die ich gekauft habe. Sie findet sie, glaube ich, auch cool. Ich lehne mich mal aus. Ja, ist gut. Dann, was habe ich noch? Manor. Im Manor habe ich mir zwei Pinsel gekauft zum Malen mit Wasserfarbe oder Acrylfarbe oder so. Und zwar so einen breiten Pinsel, aber er ist nicht wirklich mega klein. Und so ein ganz, ganz klein, ich glaube, das ist der kleinste, was es hat, Pinsel. Und so ein, wie sagen wir dem? So ein Heft, eine Art, zum drauf malen mit Wasserfarbe oder Acrylfarbe. Es sind ganz dicke Blätter, die haben, glaube ich, 300 Gramm auf den Quadratmeter. Im Claire's habe ich mir eine neue Handyhülle gekauft. So eine. Wow, man sieht es sehr gut. Tada! Sie ist matt. Ah, so schön. Dann, wir sind durchs Niederdörfli gelaufen und dort hat es so einen mega schönen Dekoladen. Der heisst Antares. Und dort habe ich das Magnetli gekauft. Und zwar das da. Und dort habe ich auch noch zwei Tassli gekauft. Mega schöne. Das eine Tassli, da steht drauf "Not a morning person". Und auf dem anderen Tassli steht "But first tea". Dann habe ich noch entdeckt, dass es ein Brandy Melville in Zürich gibt. Dort innen habe ich mir ein Kettchen gekauft. Und zwar das da. Es ist mega schön. Ich lege es jetzt gerade mal an. Vielleicht. Ach, ich brauche eine Schere. Und einen Pulli habe ich dort gekauft, wo so aussieht. Man sieht es sehr gut. Tada. Und ein T-Shirt habe ich dann gekauft. So ein bisschen grösseres, längeres T-Shirt. Mit einem bisschen grösseren Ausschnitt. Es ist so ein bisschen länger. Und ich habe noch einen Rucksack, Schrägstrich Tasche gekauft. Sieht so aus. Und ich finde den mega schön. Und ich glaube, das wär's. Mehr habe ich nicht gekauft. Ich glaube. Falsch, ich habe im Six auch noch etwas gekauft. Und zwar Ohrringli. Einmal die da. Und die da, die sind mega schön. Genau. Das wär's. So, ich schaue jetzt noch ein bisschen Netflix und dazu tue ich noch ein bisschen an meinem Bullet Journaling weitermachen. Also, ich mache ja nicht so wirklich, aber ein bisschen. Ich habe übrigens den Pulli an von Brandy Melville und er ist so bequem und er gibt mega warm. Und er ist wirklich, also, mega schön. Und das Kettchen habe ich auch an von Brandy Melville und der Ohrring vom Six, den ich gekauft habe, genau. Dann gibt es jetzt noch ein bisschen Netflix. Ich weiß noch nicht, was ich schaue. Ich habe jetzt die Ohrringe noch gewechselt, weil ich gefunden habe, die passen besser zu dem Kettchen. Heute Abend gehe ich noch ins Gebet und dann mit dem Oli noch irgendwo hin. Mal schauen. Aber dann nehme ich die Kamera nicht mit. Und darum sehen wir uns morgen wieder. Hallo und guten Morgen. Es ist jetzt so schon 11 Uhr. Wir haben schon das Tee getrunken und ja, wir machen heute nichts. Heute wird wahrscheinlich nicht so ein produktiver Tag. Ich habe meine Zöpfchen von gestern gelassen zum Schlafen. Ich glaube, man sieht es. Ich mach's mal auf. Sonntag und ich habe noch keinen Schluss gedreht gehabt. Dort, wo ich verschrocken bin, dort hat es eine Spinne im Lavabo gehabt. Sie war nicht so gross gewesen, aber ich konnte sie gleich nicht alleine rausnehmen. Meine Mama hätte kommen. Ja, ich hoffe, der Vlog hat euch gefallen. Es war ziemlich viel Haul gewesen, aber ja. Wenn es euch gefallen hat, gebt dem Video einen Daumen nach oben und mich abonnieren nicht vergessen. Ich brauche noch einen Abonnent und dann habe ich 100. Voll cool. Ich freue mich wirklich über jeden Einzelnen, der mich abonniert hat. Bis nächsten Sonntag. Dann gibt es die Morgenroutine. Nein, nicht die Morgenroutine, die Abendroutine. Die habe ich nämlich diese Woche schon gedreht und ich muss sie jetzt nur noch schneiden. Bis dann. Tschüss.